So, Leute, willkommen zurück zu einem neuen Voice-Over-Video, wo ich euch mal wieder ein bisschen mit durch mein Training nehme und euch erkläre, was ich warum trainiere und was ich mir dabei gedacht habe. In diesem Video geht es um ein Pull-Training mit dem Fokus auf den One-Arm-Pull-Up. Deswegen auch direkt die erste Übung hier. Das sind Pull-Downs mit einem Resistance Band. Die mache ich quasi als Voraktivierung für meinen Latissimus. Ich habe nämlich beim One-Arm-Pull-Up ziemliche Probleme, meinen Latissimus richtig zu aktivieren und verschwende daher ziemlich viel Potenzial, und mit der Voraktivierung klappt das auf jeden Fall besser. Davon habe ich 3 Sätze gemacht. Dann ging es weiter mit dem Warm-Up, also ein bisschen direkteres Warm-up. Da habe ich 3-4 Sätze Chest-to-Bar-Pull-Ups gemacht, schön in die Retraktion reingegangen, um den kompletten Rücken aufzuwärmen, und hat auch dieses Pull-spezifische quasi nochmal in den Kopf zu kriegen und die Bewegung auch zu aktivieren. Dann ging es weiter mit der ersten Übung. Das sind Assisted One-Arm-Pull-Ups. Davon habe ich 4 Sätze gemacht, a 2 Wiederholungen pro Arm. Dabei habe ich die Kadenz ein wenig variiert, um meinen Sticking Point oben an der Stange zu trainieren. Da bin ich nämlich relativ schwach und unten raus relativ stark. Das heißt, ich habe probiert, mit dem Kinn über der Stange 1 bis 2 Sekunden zu pausieren, um da ein bisschen mehr Time under Tension zu generieren, wie man es jetzt hier auch nochmal sieht. Genau, anstatt einem Resistance Band kann man natürlich auch irgendwie ein Handtuch oder einen Ring oder andere Sachen nehmen, um halt ein bisschen Support zu kriegen. Das Ganze jetzt nochmal in einer dynamischeren Nahaufnahme. Unten raus, wie ihr seht, bin ich relativ stark, da brauche ich kaum Support, und wenn es dann weiter nach oben geht, da muss ich dann doch das Band ganz schön spannen, um da auch die Zeit halten zu können. Bin jetzt weg von den One-Arm-Pull-Up-Singles gegangen und arbeite jetzt mit einer Assisted-Variante, damit ich einfach ein bisschen mehr Volumen bei weniger Intensität in die Bewegung reinkriege, da immer bei 95-90% zu trainieren mich da nicht weitergebracht hat. Deswegen jetzt einen Schritt zurück und ein bisschen mehr Volumen rein, wenn man da von viel Volumen sprechen kann bei 4x2 Wiederholungen. Als Assistenzübung zu den One-Arm-Pull-Ups gab es Weighted Pull-Ups, 4x5 Pull-Ups mit 45 Kilo. Es war, glaube ich, ein RIR 3 an dem Tag, also sind mir doch relativ leicht gefallen, zumindest in den ersten Sets. Und ja, einfach A, um im Weighted quasi fit zu bleiben, und B, halt als pull-spezifische Assistenzübung für die One-Arm-Pull-Ups. Danach ging es weiter mit der ersten Ruderbewegung vom Pulltag. Da habe ich Front Lever Rows gewählt. 3 Sätze mit 5 Wiederholungen und am Ende der Wiederholungen immer noch einen kurzen Hold. Relativ leichte Progression, um mit der Technik sauber zu bleiben und die Höhe vom Pull auch besser zu kriegen. Ich habe vorher mal mit Advanced Takts gearbeitet und kam dann halt nicht so hoch, deswegen jetzt da auch einen Schritt zurückgegangen. Dann an die Hammer Row Maschine als zweite Ruderübung. Bei der Maschine super geil. Man hat einen relativ großen Armwinkel, wenn man die unilateral macht. Man kann ziemlich tief greifen. Das heißt, man trifft beim Rudern den Latissimus super, und wie bereits erwähnt, habe ich ja Probleme, meinen Latissimus richtig zu aktivieren. Und gerade bei der Übung, wenn man es einarmig macht, schön tief greift, also nah bei der Hüfte rudert und dann am Ende durch diese leichte Körperdrehung noch den finalen Stretch in den Lat kriegt, merke ich das richtig, richtig gut und kann durch diese maschinengeführte Übung da nochmal ordentlich Volumen reinkriegen. Hab da, ich weiß es tatsächlich nicht mehr ganz genau, müsste ich jetzt meinen Plan gucken, 3 oder 4 Sätze, a 12 Wiederholungen gemacht. Dann ging es weiter mit Face Pulls. Face Pulls nutze ich einmal als Übung für die hintere Schulter und einmal auch als Gegenpart zu den ganzen rotierten Pull- und Push-Bewegungen, die ich sonst im Plan habe, um da die Schulter gesund zu halten, da ich da auch schon mal Probleme hatte.
Daher ziemlich viel Volumen bei den Facepulls. Habe ich 4 Sätze gemacht mit 10 bis 15 Wiederholungen. Und zum Schluss gibt es bei mir eigentlich in jedem Pull-Training immer noch eine Isolationsübung für den Bizeps, um ja einfach nochmal einen schönen Pump in den Bizeps zu kriegen und den auch nochmal isoliert zu trainieren, da, wie ihr wisst, der Bizeps an fast jeder Zugübung mit beteiligt ist und da teilweise auch das schwächste Glied in der Kette ist, muss der natürlich nochmal einzeln trainiert werden. So, das war's vom heutigen Voice-Over-Pull-Training. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst mir gerne einen Kommentar da, wenn ihr mehr davon sehen wollt und vergesst natürlich nicht, den Kanal zu abonnieren und wir sehen uns im nächsten Video.